Hallo Werkzeugfans, willkommen bei GoTools TV. Mein Name ist Sebastian und wir schauen jetzt mal zusammen auf genau diese Verpackung. Das ist ein Bosch Expert Sägeblatt und hier steht drauf, bis zu 50 mal mehr Lebenszeit, also Standzeit dieses Blattes. Aber was heißt denn dieses bis zu 50 mal? Was Bosch ja auch angibt ist, das ist 14 mal günstiger als so ein Blatt. Aber wartet mal, so ein Blatt hier kostet 3,50 und das kostet 14 Euro. Wie passt das denn zusammen? Und genau das werden wir heute 100% nachvollziehbar testen. Bei mir in den Videos sage ich euch immer wieder, gutes Zubehör ist durch nichts zu ersetzen. Wirklich nicht. Auch nicht durch eine gute Maschine. Du brauchst wirklich gutes Zubehör, weil das macht einfach enorm viel mehr Spaß. Und wir haben Folgendes gemacht. Wir haben alle möglichen Zubehöre für euch schon mal ausprobiert und haben gezeigt, wie standfest und wie stark sie sind. Wir haben zum Beispiel so eine Bahnschiene genommen, wie hier, und haben einfach mal hier so eine Scheibe abgeschnitten. Und das Erstaunliche war, wir haben das, ich glaube, sogar mit der Maschine gemacht, haben hier eine Scheibe abgeschnitten und danach war das Blatt immer noch gut. Und es war immer noch scharf. Aber wir haben jetzt nicht Folgendes gemacht und haben gesagt, wir machen nochmal 10 Schnitte und nehmen auch das herkömmliche Blatt und probieren das mal aus. Und bei Bosch ist es so, dass sie auf ihrer Verpackung wirklich draufschreiben, in diesem Fall hier 50 mal mehr. Und auf dem anderen eben nicht, ganz klar. Aber was haben wir hier eigentlich für verschiedene Qualitäten? Wir haben einmal das normale Standardblatt. Ja, das ist ein normales Bimetallblatt. Im Grunde könnt ihr euch Folgendes vorstellen. Wir haben hier ein Stück Metall und das wird wahrscheinlich sogar einfach ausgestanzt. Dann werden die Zähne hier verschränkt und dann geht es auch schon los aufs Metall und du kannst damit sägen. Das ist das Standardblatt. Jetzt gibt es aber von Bosch die Expert-Linie. Expert ist bei Bosch immer das beste Zubehör, was sie eben anbieten. Und das bekommt den Aufdruck Bosch Expert. Und da haben wir eine ganz andere Technologie. Wir haben hier oben natürlich auch immer noch Metall, aber gut, das unten ist auch Metall, aber ihr wisst, was ich meine. Das hier unten sind Carbide-Zähne. Bei diesen Carbide-Zähnen, im Wesentlichen könnt ihr euch das so vorstellen, ist einfach Hartmetall. Und hier werden die einzelnen Zähne wirklich, jeder einzelne Zahn wird hier drauf gelötet und wird hier verbunden, also das spezielle Metall mit dem Sägeblatt. Der große Vorteil davon ist eine enorm hohe Standzeit. Übrigens, warum ist das so? Es ist einfach so, dass das Metall, was wir hier aufbringen, das Carbide, viel besser mit Hitze umgehen kann und nicht unter Hitze sich so schnell verformt, wie eben es dieses Bimetall machen würde. Das klingt jetzt alles so ein bisschen theoretisch, aber Bosch gibt ja wirklich an 50 mal mehr und das wollen wir einfach ausprobieren, beziehungsweise haben wir auch schon ausprobiert und das Ergebnis ist wirklich der Hammer. Und ich sage euch eins, wenn du so eine Bahnschiene mit so einem Blatt hier durchbekommst, dann bekommst du auf jeden Fall auch Folgendes durch, solche Rohre. Wir haben jede Menge getestet. Ihr seht mal hier, das war nur ein Teil unseres Tests. Wir haben aber gesagt, Mensch, wir wollen noch eine härtere Anwendung haben, weil so richtig schlimm ist dieses Rohr nicht, weil die Wandstärke ist gar nicht so dick. Denn wir wollten Folgendes erreichen, deswegen haben wir genau das hier genommen, dieses gusseiserne Rohr. Welches Material es genau ist, damit du es auch wirklich nachvollziehen kannst, schreibe ich dir hier mal an der Seite mit rein. Und wir haben dieses gusseiserne Vollmetall, ja, also Eisen in dem Fall genommen und haben da drauf rumgesägt, weil der Vorteil für uns bei dem Test ist es ist eine noch viel härtere Anwendung, weil du brauchst länger für den Schnitt und beim Schnitt wird es noch heißer. Das heißt also, die Beanspruchung auf dem Material ist enorm und dementsprechend ist das quasi der härteste Test, den wir uns vorstellen könnten, außer wir nehmen noch ein dickeres Rohr. Aber dann, glaube ich, hätten wir überhaupt gar keinen Spaß gehabt, denn das Ergebnis ist wirklich beängstigend schlecht bei einem normalen Blatt. Wir zeigen dir das mal ganz kurz. Ich habe jetzt den Test gesehen und das Ergebnis sieht echt deprimierend aus. Wir haben hier mal die beiden Blätter, die wir auch genommen haben. Und was ihr seht, ist natürlich, wir haben in diesem Bereich sind die Zähne hin. Natürlich hätte man jetzt Folgendes machen können und sagen können, okay, ich nehme jetzt nochmal den vorderen Bereich und kann hier sägen, macht keinen richtigen Spaß, weil du keinen richtigen Anschlag hast, aber es würde theoretisch gehen. Aber was genau haben wir denn getan? Wir haben einmal nicht nach Vorgaben getestet, nämlich wir haben das einfach nur draufgesetzt, das Blatt, und haben gesagt, du arbeitest jetzt runter. Dabei sind wir
vielleicht 10% ins Material reingekommen, vielleicht 15, weil es ja rund und ja, ich weiß nicht, also es war gar nichts. Und dann war es aber nicht stumpf, es ging nicht weiter. Ja, das ist erstaunlich. Beim zweiten Test sind wir ein bisschen um das Material rumgegangen. Also wenn wir jetzt mal das hier nehmen, heißt das, dass wir gesagt haben, okay, wir gehen wirklich so ein bisschen rum und arbeiten mit dem Sägeblatt. Dadurch treffen wir auch mehr Zähne. Auf die Art und Weise haben wir es geschafft, dass wir hier reinkommen. Ihr seht das jetzt auch mal hier in der Großaufnahme. Und dort ist es so, dass wir gesagt haben, okay, das ist maximal ein Drittel. Wenn man das jetzt hier mal ausrechnen würde, glaube ich, ist es sogar noch weniger. Aber wir sagen mal positiv, es ist ein Drittel des Gesamten gewesen. Weil wir waren bei weitem noch nicht bei der stärksten Stelle. Okay, aber was bedeutet das jetzt? Das heißt für euch nicht, dass ein Bimetallblatt nie Metall schneiden kann. Wenn man jetzt so ein Rohr nimmt, da schafft er schon mal 1, 2 Schnitte. Das ist kein Problem, aber auch nicht mehr. Vielleicht sind es auch mal 3, aber am Ende des Tages ist es so, dass es deutlich weniger ist als, wo haben wir es hier, als so ein Carbide-Blatt. Und deswegen haben wir jetzt Folgendes gemacht, denselben Test nochmal wiederholt mit genau diesem Rohr und ihr werdet erstaunt sein. Ihr habt gerade den Test gesehen, der war doch wirklich erstaunlich. Und hier seht ihr nochmal, das sind die ganzen Schnitte. Wir haben hier in Summe 20 Schnitte geschafft. Jetzt hört sich 20 Schnitte nicht viel an, aber ihr müsst das mal wirklich im Verhältnis sehen. Ich finde 20 Schnitte in genau diesem zähen Material, diesem Eisen, wirklich erstaunlich. Und ihr müsst noch mal sehen, ich habe sogar so eine Bahnschiene durchbekommen. Wäre mal interessant, wie viele Bahnschienen, wie oft kann ich sie, ich möchte euch gar nicht auf Ideen bringen. Bitte kommentiert das nicht unten drunter. Nein. Wir fangen aber jetzt wirklich mal bei der Auswertung an. Was heißt das denn eigentlich? Wir haben in Summe 20 Schnitte geschafft und vielleicht nochmal, wie genau lief das Ganze ab? Wir haben gesägt, haben 5 Sekunden gewartet, haben wieder gesägt, 5 Sekunden gewartet. Nach dem 5. Schnitt haben wir eine etwas längere Pause gemacht, also vielleicht eine Minute, und dann haben wir das Ganze von vorne gemacht. Und so weit sind wir gekommen, bis zu 20 Schnitten. Man muss jetzt sagen, oder den 21. Schnitt haben wir nicht mehr geschafft. Da war das Blatt wirklich dann tot. Aber die ersten 15, 16 Schnitte waren immer im selben Zeitfenster. Immer so zwischen 40 und 50 Sekunden. Ein Schnitt, noch ein Schnitt, noch ein Schnitt. Das hat wunderbar funktioniert. Ab dem 16. Schnitt hat man langsam überhaupt erstmal einen Verschleiß gesehen. Und dann wurde es immer länger, bis wir gesagt haben, okay, jetzt macht es keinen Sinn mehr. Für euch aber ganz wichtig, was heißt das jetzt im Verhältnis? Wir haben jetzt Folgendes. Wir haben jetzt ganz simpel 1/3 Schnitt zu 20 Schnitten. Das heißt, wir haben 60 mal mehr geschafft. Ich glaube, wenn wir es vom Volumen her ausrechnen würden, wäre es sogar noch mehr, weil wenn wir jetzt an der dicksten Stelle ankommen würden, wird das sogar noch schneller verschleißen. Ich glaube, das war schon eine defensive Rechnung. Das heißt, Bosch gibt ja bis zu 50 mal mehr an. Wir haben jetzt beim Test sogar gesagt oder gesehen, 60 mal mehr Schnitte haben wir geschafft. Irre. Im härtesten Test, den wir jetzt erstmal uns jetzt hier vorstellen könnten. Also ergo, Bosch hat nicht gelogen. Sie haben wirklich genau das erreicht, was sie halt auf der Verpackung auch draufstehen haben. Zusätzlich das Thema Kosten, weil das finde ich mal ganz interessant. Es gibt ja eine große Kostendiskussion. Na ja, das Blatt hier, das kostet ja 14 €, das Blatt kostet 3,50 €. Jetzt müssen wir es aber in Relation setzen
Wenn wir jetzt mal Folgendes sagen, dieses Blatt hier schafft ja nur 1/3 des Schnittes. Ergo, wir brauchen 3 Blätter für einen Schnitt. Dann sind wir bei über 10 Euro, genau zu sein 10,50 Euro für einen Schnitt. Krass, also dieser Schnitt 10,50 Euro. Einmal so durch. Heftig. Wenn wir jetzt aber das Rohr hier nehmen und sagen, wir haben 14 Euro für das Blatt und machen 20 Schnitte, relativ simpel, dann sind es 70 Cent. Ergo, ihr müsst jetzt 10,50 Euro zu 70 Cent sehen und ich denke mal, das ist relativ klar, was ihr dann kauft. Ja? Ihr kauft definitiv dieses Blatt mit Carbide anstatt das hier, weil es ist viel, viel, viel günstiger, obwohl es 14 Euro kostet. Bosch sagt, bis zu 14 mal günstiger. In unserem Test war es 15 mal günstiger als genau dieses Blatt. Ja? Also das heißt, alles, was ich hier an Zahlen, Daten, Fakten gesagt habe, ist für euch ja nachrechenbar, nachvollziehbar. Und wenn ihr es nachvollziehen wollt, auch dieses Stück Metall, wir haben euch auch eingeblendet, wie das Ganze heißt und so weiter. Und wir wollten das 100% mal nachvollziehbar machen, auch für uns, und es genauso testen, dass ihr auch den Test seht und jeden einzelnen Schnitt auch seht. Und ihr seht hier wirklich, gutes Zubehör lohnt sich. Und genau das ist das, was ich euch immer wieder mitgeben möchte. Bitte, bevor ihr die nächstbessere Maschine kauft, kauft erstmal gutes Zubehör, probiert das aus. Und hier mit dem Carbide-Blatt von Bosch Expert macht ihr auf jeden Fall nichts falsch. Es gibt in dieser Diskussion übrigens noch 2 Sachen, die häufig unter den Tisch gekehrt werden. Nummer 1, Thema Nachhaltigkeit. Überlege mal, wie viele Blätter du davon gebraucht hättest. Also wir hätten hier dieses Blatt, davon hätten wir gebraucht für die Schnitte 60 Blätter. Was? Wirklich? 60 Blätter? 60 Blätter? Kopfrechnen mit Sebastian. 60 Blätter. Und das ist die Frage, 60 mal das oder einmal das? Das kann nicht nachhaltig sein, ja, 60 so eine Blätter zu nehmen und immer wieder rein, wegschmeißen, rein, wegschmeißen. Und da ist es, glaube ich, schon wesentlich besser, genau ein Blatt zu holen. Der andere Punkt, wenn wir uns mal überlegen, wir haben jetzt hier einen Haufen mit 60 Blättern, wie lange dauert es, das reinzuspannen, anzusetzen, genervt zu sein, rauszunehmen und so weiter. Da ist doch viel sinnvoller, nämlich das Thema Arbeitszeit. Das wird häufig in dieser Rechnung auch gar nicht mit reingenommen. Wenn du mit so einem Blatt hier arbeitest, hast du natürlich eine wesentlich geringere Arbeitszeit und vor allem deine Nerven werden geschont. Bitte macht mal Folgendes, schreibt mal unten in die Kommentare eure Erfahrungen mit dem Thema Carbide oder allgemein mit gutem Zubehör. Schreibt auch gerne mal rein, was sollen wir denn mal testen? Wo wollen wir sagen, machen wir noch mal einen Standardtest, der genau so aufgebaut ist, dass ihr es wieder nachvollziehen könnt. Ich bin sehr gespannt und so lange ran ans Sägeblatt und bis zum nächsten Mal.